Er ist echt der süßeste Typ, den ich je kennengelernt habe. Und eins sag ich dir, der steht wirklich auf mich. Für Kathi... Was ist das denn sein, die ganze Schminke? Du siehst aus wie eine Dirne. ...und Steffi... Mir ist es egal, wann wir das machen. Mir nicht. ...hat das Leben keine Beschränkung. Du hast mit Carlos geschlafen? Ja, bis mein Vater kam. Dein Vater kam? Nach Hause, du Idiot. ...hat die Liebe keine Regeln. Jetzt pass mal auf. Was wollt ihr trinken? ...haben Träume keine Grenzen. Ich kenne eine Band, die suchen gerade eine Sängerin. Willst du dich mal kennenlernen? Oh, echt? Bedeutet jeder Betrug... Papa. ...das Ende der Welt. Kennst du die? Na, Mann, eigentlich. Sprich mit mir. Ich will wissen, worauf es wirklich geht. Steffi hat erfahren, dass seine Mutter eine Affäre mit ihrem Vater hat. Sie hat sich voll verändert. Ich hab keinen Bock, die ganze Zeit zu streiten. Du musst mal lernen, dich für eine Seite zu entscheiden. Entweder sie oder ich. Was hast du vor? Was wir jetzt vorhaben? Du landest doch noch in der Koste, wenn du so weit da bist. Bitte doch, oh Herr. Mach doch, Mama und Papa, sich bald scheinern lassen. Komm, ich bring mich hier raus. Mir ging es noch nie so beschissen in meinem Leben. Hör doch auf, irgendjemand sei zu, der du gar nicht bist. Das bin ich, Mama. Guck hier! Große Mädchen weinen nicht. Musik